In diesem Video starten wir auf einem One-Block der 4 Elemente. Und dieser Block sieht auch direkt mega cool aus und bewegt sich einfach. Und wir haben auch hier die 4 Elemente: Feuer, Wasser, Erde und Luft. Und wir werden zu jedem der Elemente nicht nur Items und Blöcke, sondern auch komplette neue Inseln bekommen können. Auf jeder der neuen Inseln erwartet uns ein neuer Bossgegner, welcher eins der 4 Elemente beherrscht. Neben Feuer, Wasser, Erde und Luft gibt es aber auch noch eine 5. Insel. Kann ich es schaffen, alle Bosse zu besiegen? Und was erwartet mich auf der magischen 5. Insel? Jetzt möchte ich aber erstmal diesen Block abbauen, denn ich habe dadurch, dass ich im Intro runtergefallen bin, auch direkt schon Leben verloren. Und wir bekommen aber erstmal noch gar nichts aus dem Block raus, sondern sammeln nur diese Essenz-Elemente. Und wenn wir davon genügend gesammelt haben, 10 Stück brauchen wir anscheinend, dann bekommen wir dieses neue Shop-Item. Und ich würde sagen, wir warten gar nicht lange, sondern gehen direkt mal rein in den Shop. Und der sieht mega cool aus. Wir haben hier die verschiedenen Elemente angedeutet. Wir haben einen Sternenhimmel in der Mitte. Und wir haben ein sehr schönes Rückportal, wie ich finde. Und hier sieht man aber auch schon neue Blöcke, die wir noch gar nicht haben. Das ist keine normale Erde. Bin so gespannt, was wir heute alles freischalten können. Für 500 Essenz bekommen wir zum Beispiel die Erdinsel. Könnte vielleicht auch unsere erste Insel heute sein. Für 2000 Essenz bekommen wir die Feuerinsel. Und für 40 Essenz bekommen wir eine Spitzhacke, eine Elemental Pickaxe. Hier haben wir die Windinsel, die Magic-Insel. Okay, das ist mir neu als Element. Das ist nicht eins der 4 Elemente. Bin sehr gespannt, was da passieren wird. Und hier haben wir auch richtig krasse Blöcke. Dann haben wir noch die Wasserinsel, ein Erdschwert, was tatsächlich aber auch ziemlich cool aussieht und nur 20 Essenz kostet. Ich würde sagen, wir gehen mal zurück und schauen mal, dass wir uns die 20 Essenz besorgen. Und dann können wir auch direkt wieder zurück in den Shop. Und ich kaufe mir das erste Item, nämlich das Erdschwert. Und ich werde sogar mit dem Blick hier rübergezogen und da kommt unser Erdschwert aus dem Himmel einfach mit einer Drohne geliefert. Okay, das sieht mega cool aus. Und damit haben wir das erste richtige Item. Und ich habe die Essenz behalten. Das heißt, wir schalten nur was frei und wir kaufen das nicht wirklich. Das heißt aber auch, wir brauchen jetzt 40 Essenz für die Spitzhacke. Und ich denke mal, dann geht es erst wirklich richtig los. Denn bisher droppt ja noch nicht mal was aus diesem Block. Jetzt habe ich die 40. Dann möchte ich jetzt diese Spitzhacke bekommen. Und auch die wird wieder in der Mitte per Drohne geliefert. Das ist richtig cool gemacht. Und da steht es auch schon. Damit kann ich deutlich schneller abbauen und ich kann Items bekommen. Und das ist super wichtig, denn ich hätte dringend gerne mal was zu essen. Ich muss wirklich aufpassen. Ich springe hier noch runter. Okay, ich hätte dringend gerne was zu essen und ich möchte auch Blöcke bekommen, wie diesen Reinforced Dirt. Ein bisschen was zu essen, eine Seesuppe und wir können endlich regenerieren. Aber ich möchte hier auch deutlich weiter ausbauen, sodass hier nicht alles runterfällt. Eine ganz normale Erde. Das ist sehr praktisch und wir haben einen Tripstone-Stein und langsam wird unsere Insel damit ganz gut abgesichert. Ein paar Flammen-Bricks, die auch richtig cool aussehen, die bewegen sich sogar so. Und einen Windblock. Auch sehr, sehr cool. Ich bin so gespannt, in welche Richtung das heute geht. Und wenn du dich genauso auf die Inseln freust wie ich, dann lass doch jetzt schon mal gerne ein Like und ein Abo da, um keine weiteren solcher Videos zu verpassen. Ich baue noch ein bisschen weiter meine Insel aus und sammle auf jeden Fall jetzt super schnell neue Blöcke und bekomme dabei auch wirklich wieder komplett neue Blöcke. Was ist das? Ich habe einfach Windpommes bekommen. Das ist so weird, aber die esse ich direkt mal. Dann haben wir noch gebackene Steine. Das klingt jetzt irgendwie gar nicht mal so lecker, muss ich sagen. Aber langsam bekommen wir auf jeden Fall einiges. Da waren auch schon wieder neue Blöcke. Wir haben ein feuriges Chicken Wing bekommen und ein paar Ozeansteine. Die sehen richtig cool aus. Allgemein sieht diese kleine Insel jetzt schon so krass aus. Vielleicht bauen wir auch ein kleines Haus aus den verschiedensten bunten Steinen heute einfach mal. Und ich habe 100 Essenz. Kann ich damit vielleicht schon wieder was Neues kaufen? Als nächstes wäre dann die Erdinsel direkt schon dran als erste Insel mit 500 Essenz. Ich komme gar nicht hinterher, was ich hier alles bekomme. Ich habe einfach Feuer bekommen. Kann ich das auch einfach hier hinsetzen? Ja, kann ich. Dann brennt sie einfach. Das ist so komisch. Und ich habe Wasser bekommen. Ist das ganz normales Wasser? Das ist tatsächlich ganz normales Wasser. Okay, das ist aber gut, wenn ich mal runterfalle. Dann kann ich mich vielleicht noch retten. Und der Magic Block wird jetzt mal der erste Grundstein für unsere Mauer. Heißt aber auch, ich will eigentlich für die Symmetrie jetzt weitere Magic Blöcke haben. Die sind aber relativ selten leider. Aber wir kriegen das schon hin. Jetzt haben wir aber auch erstmal die 500 Essenz, um die erste Insel freizuschalten. Das heißt, ich kümmere mich danach um die 2 fehlenden Magic Blöcke und damit auch weiter um das Haus. Und wir kaufen uns jetzt erstmal die Erdinsel. Und ich bekomme die Insel wirklich einfach so als Schriftrolle. Das heißt, ich glaube, wir können die jetzt einfach so freischalten. Und wir bekommen die neue Erdinsel. Oh mein Gott, sieht die krass aus. Die ist viel größer, als ich irgendwie gerade erwartet habe. Und da ist, glaube ich, ein kleiner Eingang. Ich bin gespannt, was uns da hinten erwartet. Wir sollten uns dringend darüber bauen. Also mache ich das mal, aber ich würde da ganz vorsichtig rübergehen. Und wir gehen rauf auf die erste neue Insel. Und ich baue mir aber auch direkt schon mal einen kleinen Fluchtweg, falls ich hier weglaufen muss. Und wir erkunden diese Höhle. Und ich glaube, da unten ist eine kleine Arena. Ich glaube, da erwartet uns unser erster Bossfight. Wir haben
einiges zu essen. Wir haben noch einige Blöcke. Ich habe sogar ein bisschen Feuer, was ich platzieren könnte im Kampf. Leider habe ich keinen Wassereimer, aber ich denke mal, wir können hier einfach mal in den ersten Bossfight gehen und schauen, was passiert. Die Tore wurden geschlossen. Oh mein Gott, das ist gruselig. Ich kann nicht mehr fliehen und wir haben den Erdmaster bekommen, der überhaupt nicht gruselig aussieht. Was bist du denn für einer? Okay, der kann aber Erde bändigen. Das ist natürlich ein bisschen gefährlich. Das ist mega cool. Die ganze Erde wackelt einfach. Ich habe keine Ahnung, wie stark der ist, aber wir werden es rausfinden. Der spawnt auf jeden Fall hier irgendwelche komischen Käferchen. Und ich will ihn mal schlagen. Okay, ich mache ihm schon ganz gut Schaden. Aber das ist auch erst der erste Boss. Wir werden heute noch weitere Inseln freischalten mit weiteren und stärkeren Bossen. Da kommt eine Spinne, eine Erdspinne. Okay, langsam kommt hier mehr dazu. Und wenn der ganze Boden wackelt, ist das auch gar nicht so einfach. Aber ich finde es gerade auch einfach richtig cool, dass wir so früh schon in einen Bossfight gehen können. Denn das ist erst der Anfang der heutigen One-Block-Challenge. Und langsam hat er auch nur noch die Hälfte seiner Leben. Aber ich muss auch auf meine Leben achten. Ich habe auch nur noch die Hälfte meiner Leben. Ich werde mal ein bisschen die Spinnen hier anzünden, wenn ich es schaffe. Ich kann nichts platzieren. Okay, ich darf im Bossfight keine Blöcke platzieren, wie es aussieht. Aber kein Problem. Dann ihn nochmal direkt angreifen. Er macht aber wirklich auch gut Schaden. Aber das heißt auch, wir können wirklich nicht entkommen. Wenn ich keine Blöcke abbauen und platzieren kann, kann ich hier nicht mehr raus aus dieser Arena. Und der ist ehrlich gesagt schon stärker, als ich dachte. Ich muss ganz schön viel weglaufen und kann nicht einfach so reingehen. Oh mein Gott, in die Ecke gedrängt. Ich muss mich richtig konzentrieren gerade, denn ich bin sehr low langsam. Jetzt kann ich mal ein bisschen regenerieren wenigstens. Und langsam habe ich die Spinnen auch wieder halbwegs unter Kontrolle. Oh mein Gott, sind hier viele. Das Gute ist, dass ich die, wenn die in der Gruppe sind, mit einem Schlag einfach alle weghauen kann. Dann kann ich auch nochmal auf den Earthmaster gehen. Ich glaube, der alleine hält gar nicht mal so viel aus, aber ich kann ja kaum gegen den kämpfen. Das ist das Schwierige. Oh mein Gott, schon wieder 2,5 Herzen. Kurz nochmal weglaufen und was essen. Und dann wieder drauf da. Immer wieder schlagen und weglaufen, damit ich seine Attacke nicht bekomme, weil die macht echt viel Schaden. Aber er hat kaum noch Herzen. Wir haben ihn fast. Ich muss drum herum laufen und dann direkt auf ihn gehen. Und ich glaube, er ist One-Hit. Nochmal eine Suppe essen. Und dann rein da. Ich glaube, ich habe ihn. Oh mein Gott. Und es werden auch direkt alle Mobs aufgelöst. Wir haben den ersten Boss für heute besiegt. Und wir haben aber auch eine Truhe, die auch keine Trap-Chest ist. Ich habe ein bisschen Angst. Ich bin vielleicht aber auch ein bisschen paranoid. Und die Tore sind auch wieder auf. Wir können wieder gehen und bekommen jetzt aber erstmal einen Boxhandschuh mit 7 Attack Damage. Und wir können damit Mobs weghauen. Und wir können einen Stein schießen. Ich halte einfach so einen kleinen Erdblock in der Hand und kann den irgendwie werfen. Ich verstehe es nicht ganz. Okay, ich lasse den eher so fallen, habe ich das Gefühl. So richtig weit fliegt der nicht vorbei. Doch, die fliegen irgendwie auch darüber. Ich verstehe es nicht. Ich habe absolut keine Ahnung, wie das funktioniert. Und ich habe diesen Boxhandschuh. Okay, der sieht mega cool aus. Der ist auch einfach wieder verzaubert. Und wir haben die Erdinsel fürs Erste gemeistert. Und für die nächste Insel brauchen wir 2000 Essenz für die Feuerinsel. Okay, das klingt etwas gefährlicher als die Erdinsel. Das heißt, wir sollten 2000 Essenz sammeln und aber auch die Magic-Blöcke, damit ich das Haus weiterbauen kann. Ich bekomme hier auf jeden Fall gerade sehr viel von allem Möglichen, aber keinen einzigen weiteren Magic-Block. Und ich möchte noch 2 haben für unser Haus. Das werden aber dann definitiv auch die 2 letzten. Ich werde nicht noch höher mit Magic-Blöcken bauen. Dafür sind die mir zu selten. Und ich habe einen Magic-Kuchen bekommen. Ein Magical Dust Dessert. Okay, wie genau kann ich mir das vorstellen? Ich esse den Kuchen einfach mal in der Hand und bekomme Regeneration und Absorption. Schade, dass ich den jetzt einfach so hier gegessen habe. Aber das ist gut zu wissen. Wenn wir weitere solche Kuchen bekommen, können wir die auch super in weiteren Bosskämpfen benutzen. Denn die Bosse werden von hier an natürlich nur noch stärker. Und der Dirt-Boss war schon ziemlich stark eigentlich. Und jetzt habe ich einen magischen Schwarzstein bekommen. Ich finde, der zählt jetzt einfach mal auch. Der sieht etwas anders aus, aber der passt schon vom Stil her. Da ist der nächste Blackrock. Und damit steht endlich mal das Grundgerüst für unser Haus. Jetzt geht es deutlich schneller, denn jetzt werde ich nicht mehr so teure Blöcke benutzen. Ich würde sagen, das Grundgerüst machen wir aus Feuersteinen. Die sehen nämlich auch mega cool aus. Gefallen mir richtig gut. Generell wird das auf jeden Fall übrigens kein schönes Haus, sondern eher ein ziemlich buntes mit ganz schön vielen Elementen drin. Und dann wird das langsam zumindest irgendwas. Aber ich brauche auch wieder neue Blöcke und wir nähern uns auch der neuen Insel. Und jetzt erreichen wir auch schon die Essenzelemente für die neue Insel, nämlich die Feuerinsel. Also warten wir gar nicht lange, sondern gehen direkt in den Shop und kaufen uns diese neue Insel. Und ich würde sagen, wir fangen direkt an und schalten die neue Insel frei. Oh mein Gott, was sehe ich da denn? Es ist dunkel geworden und wir haben eine riesige Lava, Feuer, Vulkan, was auch immer Insel. Und langsam wird unser Himmel auch voller auf jeden Fall. Und das sieht aber wirklich auch ganz schön gefährlich aus da hinten. Das heißt, wir müssen uns direkt mal auf den Weg darüber machen. Wieder möglichst langsam und vorsichtig am besten. Und langsam nimmt unser Haus übrigens auch Gestalt an. Ich habe einfach mal angefangen, einen kleinen Turm daraus zu bauen. Mal gucken, wie hoch der noch wird, weil dann kann ich theoretisch zwischen den Inseln die ganze Zeit daran weiterbauen, habe ich mir so gedacht. Schreib gerne in die Kommentare, wie du den Turm bisher findest. Und sei nett, denn ich habe noch nie mit diesen komischen Blöcken
gebaut. Und hier kann ich auf jeden Fall nicht einfach so runterspringen, sondern muss dann schon auf diese kleinen Inseln hier immer wieder gehen anscheinend. Und ich glaube, da hinten haben wir schon wieder eine Art Arena. Da ist ein Haus. Das sind 3 Häuser, sehe ich gerade. Die möchte ich mir noch anschauen. Am besten, bevor ich in die Mitte gehe. Ich denke mal, dass wir dann den Bossfight triggern werden. Also gehen wir mal hier außen rum und schauen mal, ob die Häuser uns schon irgendwie weiterhelfen können. Hier haben wir auf jeden Fall auch einen Windblock und diese ganze Fassade einfach aus diesen Bricks. Die sehen so cool aus. Und wir haben hier aber auch eine Truhe mit Bricks und aber auch einer Chestplate aus Feuer drin. Die sieht richtig cool aus. Die sieht so aus, als würde die an uns runterlaufen. Ich trage einfach eine Lava-Feuerrüstung. Wie cool ist das denn? Dann möchte ich mir aber erst recht noch die anderen Häuser anschauen, bevor wir hier anfangen, in die Mitte zu gehen. Denn auch hier haben wir wieder eine Truhe drin mit Schuhen. Und hier in dem großen Haus haben wir die Feenrüstung. Perfekt. Damit haben wir alles, was wir brauchen. Und ich ziehe noch meine Hose und meinen Lava-Helm an. Und ich denke aber gerade, dann brauchen wir die jetzt wahrscheinlich auch. Denn wir gehen jetzt rein in den Bossfight. Gegen den Boss des Feuers werden wir kämpfen. Ich hoffe mal, dass es klappt. Muss ich hier diesen Knopf drücken? Okay, ich glaube, es funktioniert schon. Der Ring ist deutlich kleiner. Und in der Mitte passiert was. Ich glaube, da wird jetzt der Feuermaster spawnen. Der sieht richtig krass aus. Und der macht schon irgendwelche krassen Sachen. Ich kann kein Feuer bändigen. Ich habe nur eine Lava-Rüstung. Moment, ich kann doch jetzt auch Steine werfen, die absolut nichts bringen. Was ist das für ein Item überhaupt? Ich kann Steine werfen, die nicht fliegen. Doch, ich kann damit den ein bisschen treffen. Ich mache ihm aber so gut wie gar keinen Schaden einfach mal. Und der Feuerbändiger kommt mir hinterher. Okay, dann kriegt er jetzt einen Schlag mit meinem Boxhandschuh und fliegt auch wirklich einfach weg. Das ist wirklich cool. Aber gegen die Magma-Cubes würde ich das Schwert dann eher benutzen. Und ich will gar nicht wissen, wie viel Schaden der macht. Bisher hat er mich nicht getroffen. Oh, er schießt mit Feuerbällen. Dann noch ein bisschen Lava-Chicken essen. Passt ja auch gerade sehr gut zu diesem Kampf. Und ich treffe ihn aber auch ab und zu. Und er kriegt auch schon ganz gut Schaden. Und jetzt crit ich ihn mal ein bisschen mit meinem Dirt-Schwert. Aber er trifft mich irgendwie mehr als ich ihn. Okay, nicht ganz. Jetzt habe ich ihn ganz gut in der Combo. Und ich mache ihm richtig Schaden. Oh mein Gott, er flieht. Kein Entkommen. Okay, er ist entkommen. Aber wir gehen auf jeden Fall nochmal mit dem Dirt-Schwert drauf. Aber ich habe auch einen Kuchen übrigens mittlerweile wieder. Den könnte ich auch einfach mal essen. Dann können wir regenerieren und auch deutlich mehr aushalten. Dann können wir damit auch direkt reingehen und ihn besiegen. Das muss es jetzt sein. Und damit ist der Feuermaster hoffentlich gleich down. Das ist so cool. Damit haben wir ihn besiegt. Die Gitter sind wieder weg. Und es ist immer noch Nacht. Aber ich habe mein Dirt-Schwert. Ich habe meine Lava-Feuerrüstung. Und langsam komme ich richtig gut rein. Und wir bekommen auch wieder neue Items in dieser Truhe. Beziehungsweise ein neues Item. Einen Hotshot. Oh mein Gott. Ich kann damit einfach Feuerbälle schießen, die auch extrem schnell fliegen. Die fliegen auch etwas komisch teilweise. Oder manchmal auch gar nicht. Ja, jetzt fliegen sie generell gar nicht mehr. Interessant. Aber vielleicht können wir den ja trotzdem irgendwie benutzen. Im nächsten Kampf auf der nächsten Insel, also sollte ich zu meinem blauen Turm zurücklaufen. Und wir verlassen wieder die Feuerinsel. Und für die nächste Insel brauchen wir jetzt 3000 Essenz und bekommen den Feind von Feuer, nämlich die Wasserinsel. Und ich freue mich schon sehr drauf. Und 3000 ist auch gar nicht mal so weit entfernt. Aber ich möchte natürlich auch noch mein kleines Haus weiterbauen. Dafür brauche ich aber sowieso erstmal wieder ein Wasser, um da hochschwimmen zu können. Denn ich habe mir überlegt, wir können nicht so richtig eine Treppe bauen. Ich könnte natürlich deutlich breiter bauen, aber habe ich keine Lust. Deswegen baue ich hier einen kleinen Wasseraufzug bis nach oben. Da ist ein Wasser. Das heißt, ich kann das hier oben platzieren und wir können weiter nach oben bauen. Und die nächste Etage wird dicht gemacht. Also machen wir mal wieder unten weiter und kommen damit an die 3000 Essenz und also auch an die neue Insel. Aber ich habe auch ein paar Wasserblöcke bekommen. Das heißt, wir können direkt noch unser Gebäude erweitern und kommen dann schon wieder in eine neue Etage, die ich jetzt aber noch nicht fertig bauen werde, denn dafür brauchen wir dann schon wieder auch ein neues Wasser. Stattdessen gehen wir jetzt lieber wieder rein in den Shop. Und es wird Zeit, die Wasserinsel zu kaufen. Kurz ein Lava-Chicken essen. Und dann holen wir uns die Wasserinsel. Und die sieht auch wieder sehr groß aus. Das heißt, wir sollten nicht lange warten und uns direkt auf den Weg darüber machen. Und auf dem Weg dahin würde ich auch wieder meinen Turm anschauen, der langsam wirklich Gestalt annimmt. Der ist schon ganz schön groß geworden. Ich bin mir nicht so ganz sicher, ob ich die Wahl der Blöcke richtig getroffen habe. Aber irgendwie passt der auch mit diesen ganzen komischen Inseln drumherum langsam ganz gut in diese elementare Welt. Und wir springen rein ins Wasser. Oh mein Gott, das Wasser ist fest. Hier kann ich aber auch direkt ganz gut nach oben laufen, denn ich möchte jetzt in diese Türme rein, denn da haben wir wahrscheinlich wieder Truhen, oder? Und da hinten ist die Mitte. Da sehe ich schon wieder so eine Art Altar, wie wir den auch auf der Feuerinsel hatten. Jetzt bin ich in einem Baum gelandet. Hier ist aber erstmal nichts, wie es aussieht. Da ist eine Truhe, da möchte ich rüber. Also eher auf dieser Seite hochklettern. Und dann hoffe ich, dass wir hier auch was Nices bekommen. Auch wieder Rüstung. Wasserschuhe und neue Wasser- bzw. Ozeanblöcke. Aber die Wasserschuhe sind schlechter als meine Lavaschuhe eigentlich. In der nächsten Tour haben wir die Hose. Und hier ist aber auch schon wieder die nächste Tour mit
mit der Brustplatte. Okay, die hat schon auch was. Aber die Lava-Rüstung gefällt mir trotzdem ehrlich gesagt noch besser. Dann müssen wir jetzt, glaube ich, nur noch darüber. Dann müsste hier der Helm drin sein. Perfekt. Und damit ist die Wasserrüstung vollständig. Okay, die sieht wirklich cool aus. Aber sind wir mal ehrlich, wir wechseln mal lieber wieder zu der Lava-Rüstung. Die ist sowieso auch stärker. Dann lasse ich die doch lieber an. Jetzt noch ein bisschen Sachen ausrüsten. So viel kann ich aber eigentlich gar nicht ausrüsten. Denn wir können wahrscheinlich eh keine Blöcke mehr platzieren gleich. Und dann wird es Zeit, in die Mitte zu gehen. Und wir gehen rein in den nächsten Bossfight. Und auch hier werden wieder die Gitter hochgezogen. Und da kommt der Boss. Ein Tintenfisch. Okay, den kriege ich hin, würde ich sagen. Okay, ja, das war es noch nicht. Habe ich mir irgendwie auch schon fast gedacht. Und ich gehe direkt mal ein bisschen rauf da. Der hat jetzt noch keinen Schaden gemacht. Der hat ein paar Fische gespawnt. Das ist noch in Ordnung. Komme ich ganz gut mit klar, muss ich sagen. Aber der kann auch irgendwelche Attacken machen, die dann doch auch ganz gut Schaden machen. Muss auf jeden Fall ein bisschen aufpassen und den erstmal kennenlernen. Und auch erstmal Feuer auf den schießen, was nicht mehr so gut klappt, ehrlich gesagt. Aber ich probiere es mal so. Und ich treffe ihn aber nicht. Er hat mich aber getroffen. Oh mein Gott, er spawnt Guardians. Okay, das ist wieder was anderes. Ich muss was essen. Und da kommen die nächsten Guardians. Das ist gar nicht gut. Okay, ich greife sie einfach an. Die sind One-Hit. Okay, dann ist okay. Die sind nicht so stark, wie ich erstmal dachte. Das sind keine normalen Guardians. Oh mein Gott. Weg mit euch. Okay, ich habe beide. Ich habe aber auch nur noch 4 Herzen und muss was essen. Er spawnt jetzt aber auch richtig viele langsam. Gut, dass die One-Hit sind. Dann haben wir aber, glaube ich, jetzt alle. Und der spawnt aber, glaube ich, schon wieder neu. Nein, vielleicht auch nicht. Okay, er macht gut Schaden. Ich kann aber auch jetzt diesen Kuchen essen. Das ist doch mega gut. Das ist doch perfekt für die Situation. Und wir können wieder in den Nahkampf gehen. Weil damit halte ich auch wirklich viel aus. Und er kriegt gut Schaden. Aber er hat auch deutlich mehr Leben, habe ich das Gefühl. Er hat auch Leben regeneriert, sehe ich jetzt erst. Wie stark ist er denn? Okay, aber der Boxhandschuh macht schon wirklich gut Schaden. Und damit kann er mir auch nicht viel tun, zumindest. Nochmal ausweichen. Und ich fürchte, mein Feuerhelm ist kaputt. Ich wechsle auf den Wasserhelm. Und ich kann Blöcke platzieren. Ich habe es einfach nicht ausprobiert. Okay, das ändert einiges. Dann kann ich die Blöcke auch zwischen mich und die bringen. Okay, das Feuer geht trotzdem da durch. Dieses Wasserfeuer. Moment, kann ich nicht den Wassertypen dann auch irgendwie einsperren? Das wäre richtig gut, wenn ich das schaffen würde. Dafür muss ich aber erstmal nochmal kurz weg hier. Und regenerieren. Und dann bauen wir hier eine Treppe hoch. Und ich setze hier Wind rein. Das funktioniert, glaube ich, so wie Powder Snow. Dann kann er gerne hier rüberkommen. Ich esse nochmal was. Und wir schauen, ob der da reinläuft. Oh mein Gott, das war schon knapp, glaube ich. Komm hier hoch. Und lauf da rein. Er ist drin. Oh mein Gott, ich habe den Wasserboss gefangen. Jetzt laufe ich erstmal ganz weit weg. Dann kann er mir nämlich auch nichts tun. Aber ich habe auch schon regeneriert. Okay, das heißt, ich muss gar nicht regenerieren. Aber das ist mega gut. Er kriegt auch jetzt schon Schaden, oder? Okay, an der Leiste oben sieht das jetzt nicht so aus. Aber er steht zumindest in dieser Luft, die, glaube ich, wie Powder Snow ist. Und ich sag's mal so, ich habe auch Lava. Wir kriegen das schon irgendwie hin, würde ich sagen. Dann setze ich hier noch ein paar Blöcke drum. Und lass da die Lava reinfließen. Okay, das ging nicht so gut. Ich probiere es nochmal. Okay, der kann Lava einfach löschen. Okay, nochmal kurz weg. Der macht trotzdem ziemlich gut Schaden. Oh mein Gott, macht er viel Schaden. Dann probieren wir es nochmal mit Wind, würde ich sagen. Und ich hau ihn aber auch dann einfach ab und zu. Denn Wind macht ihm, glaube ich, komplett Schaden, oder? Jetzt kann ich den Wind nicht mehr reinplatzieren. Ich hätte das nicht ändern sollen. Aber ich kann jetzt auch einfach hier, oh mein Gott, kurz regenerieren erstmal, auf Abstand gehen. Was jetzt aber zum Glück ja auch kein Problem mehr ist. Das heißt, ich kann jetzt in meiner Ruhe mich wieder voll essen. Und meine Schuhe sind auch kaputt. Okay, dafür ist die Wasserrüstung definitiv gut. Und jetzt möchte ich diesen Block abbauen. Dann komme ich da nämlich besser dran. Du kannst schon mal weg. Und ich setze da schon mal Wind hin. Denn dann kann ich mit dem Boxhandschuh hier reinhauen. Einmal da rüberhauen und zubauen. Das hat nicht so geklappt. Oh mein Gott. Ich bin auf einem halben Herz. Er hat mich gerade fast trotzdem besiegt. Und ich habe schon wieder keinen Helm mehr, aber jetzt habe ich auch keinen mehr. Erstmal sowieso auf Abstand bleiben und regenerieren. Ich kann einfach alles hier unten abbauen und dann kann ich ihn sowieso dauerhaft schlagen. Und das dann die ganze Zeit, während er weiter sowieso Schaden bekommt. Das ist mega gut. Und er versucht sich zu heilen, aber ich mache ihm direkt wieder Schaden. Und der hat nur noch die Hälfte seiner Leben. Das klappt. Oh mein Gott, weg, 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 weg. Ein halbes Herz. Das ist immer so knapp. Ich glaube, ich sollte wirklich immer nur komplett voll regeneriert da in den Nahkampf gehen. Er schießt wieder. Ich muss aufpassen. Das hätte kurz mein Ende sein können. Er heilt sich nochmal, aber auch das ist okay. Er darf nur nicht seine Fernkampfattacke machen. Die macht er jetzt aber. Kurz weg, kurz weg. 1,5 Herzen direkt wieder. Aber wir haben ihn fast. Ich hätte nicht gedacht, dass er so schwer wird. Okay, und wir können wieder reingehen. Und das sollte es vielleicht dann auch schon gewesen sein. Nein, er greift nochmal an. Dann muss ich doch nochmal kurz weg. Und damit ist der Wassermaster down. Okay, der war richtig krass. Und wir haben eine neue Truhe bekommen. Und in der Truhe haben wir einen Trident mit 8 Damage und genauso viel Attack Speed. Das heißt, den tausche ich auf jeden Fall aus. Und eine Wasserflasche, mit der ich mich heilen kann. Alle 8 Sekunden können wir die benutzen. Okay, nicht dauerhaft, aber trotzdem, glaube ich, mega gut einfach. Das heißt, ich kann die jetzt
einfach benutzen. Und dann heile ich. Habe ich gerade an den Herzen schon gesehen. Und jetzt kann ich sie erstmal nicht mehr benutzen. Aber ich brauche die eigentlich auch gerade gar nicht. Und wir sind auch wieder frei. Und können damit dann also zurück zu unserer Insel laufen. Wir haben noch die Windinsel und dann die Magic-Insel. Und dann haben wir auch schon alle. Okay, 4500 für die Windinsel. Und dann 8000 für die Magic-Insel. Wir haben also einiges zu tun. Und ich sollte weiter den Block abbauen. Da haben wir neues Wasser. Also können wir mit der nächsten Etage anfangen. Und uns noch weiter nach oben bauen. Und damit haben wir genug Essenz für die neue Windinsel. Aber ich habe auch noch 2 Wasser bekommen. Das heißt, es wird als allererstes erstmal Zeit, 2 neue Etagen zu bauen. Und dann gehen wir wieder runter und schauen uns die nächste Insel an, die wir jetzt erstmal kaufen müssen natürlich. Und damit haben wir auch die vorletzte Insel. Danach gibt es nur noch die Magic Island. Könnt mir vorstellen, dass sie dahin kommt. Also schaue ich mal hier rüber und wir holen uns die Windinsel. Und ich wurde zurückteleportiert, aber wir haben sie bekommen und die sieht mega krass aus. Einfach ein goldenes Schloss auf den Wolken. Okay, da will ich unbedingt rüber und ich habe gerade die Windblöcke ausgerüstet. Die passen ja eigentlich perfekt dazu. Und ich glaube, wir sollten direkt da hoch, oder? Und immerhin habe ich ja jetzt auch meinen Trident. Also wir sind auch theoretisch ein bisschen besser ausgerüstet langsam, aber dafür habe ich irgendwie kaum noch Rüstung. Und der Trident sieht übrigens mega cool aus, das sehe ich jetzt erst. Da hatte ich noch gar nicht so richtig drauf geachtet, aber das ist kein normaler Trident. Und haben wir hier wieder Türme. Nein, hier ist direkt die Mitte. Hier sollte ich nicht reinlaufen. Erstmal hier außen hin. Nachschauen, ob wir wieder Truhen haben zum Looten. Denn die haben wir auch wieder. Und hier bekomme ich eine neue Rüstung. Und die ist sogar besser als die Lava-Rüstung. Okay, das ist wirklich dringend nötig gerade. Denn meine Rüstung ist fast kaputt. Und die sieht auch wieder sehr cool aus. Dann schauen wir uns weitere Truhen an. Da ist direkt die nächste. Und hier bekommen wir die passenden Schuhe. Einmal hier außen über die Wolken laufen. Und dann haben wir hier die nächste Truhe mit der Hose drin. Ich gehe mal stark davon aus, dass die Rüstung wieder vollständig wird. Also wieder runter auf die Wolken und rauf auf den wahrscheinlich letzten Turm. Und damit dann zu unserem Helm. Und die Rüstung ist vollständig. Und dann hier gerade nach oben. Die möchte ich aber übrigens auch ausrüsten. Die ist, glaube ich, sehr hilfreich, diese Flasche. Und das ist noch nicht der Endfight, sehe ich gerade. Hier war ich auch schon. Nein, hier war ich noch nicht. Hier gibt es aber nur ein paar Blöcke drin. Okay, ich dachte gerade, hier wäre ich schon gewesen. Aber offensichtlich nicht. Wo ist der Endfight? Moment, ist der hier drunter wahrscheinlich, oder? Dann gehen wir nochmal hier runter. Das war nicht so gut. Und hier haben wir den Endfight. Ich muss aber erstmal regenerieren. Das ist so praktisch. Oh mein Gott, ist die gut, diese Flasche. Und die sieht auch richtig cool aus, finde ich. Nochmal ein letztes Mal was essen. Ein Lava Chicken. Und dann gehen wir rein in den nächsten Bossfight. Und da ziehen sich wieder die Gitter hoch. Können wir hier Blöcke platzieren? Nein, können wir nicht. Okay, im Windfight gegen den Windmaster, der einfach fliegt, können wir nicht Blöcke platzieren. Und der schießt mit Schalker-Geschossen auf mich. Okay, und der fliegt halt einfach. Das ist ein bisschen unpraktisch, weil ich habe nichts für den Fernkampf. Und der spawnt Wechse. Die Wechse ignoriere ich jetzt einfach mal. Die zu treffen ist, glaube ich, auch unnötig. Okay, die sind trotzdem aber auch One-Hit. Das heißt, ich kann auch mal ein bisschen drauf gehen. Er hat mir eine Giftwolke übergeschossen. Die hat dann doch ganz gut Schaden gemacht. Also muss ich nochmal schnell heilen. Das ist so praktisch. Ich kriege dadurch auch noch Sättigung. Das ist mega gut. Und der hat schon echt viele Leben verloren. Das ist auch mega gut. Er hat nur noch ungefähr die Hälfte seiner Leben. Okay, aber die Rüstung ist deutlich besser als die Rüstung davor. Wir kommen ja viel besser hier klar. Der hat kaum noch Leben. Aber Giftwolke ist trotzdem gefährlich. Ich sollte regenerieren. Dieses Item ist aber halt auch wirklich zu OP eigentlich. Wie nice ist das denn? Und da ist er wieder runtergekommen und er hat kaum noch Leben. Und damit ist der Windmaster down. Ich kann auch mal was essen und der Kampf hat schon deutlich besser funktioniert. Aber wir haben auch nur noch einen finalen Endfight. Das heißt, wir müssten auch langsam ziemlich OP sein. Ich bekomme einen Ventilator, mit dem ich schießen kann. Okay, das könnte schon interessant sein, weil das Ding funktioniert leider nicht so gut. Wie genau funktioniert das? Okay, der sieht erstmal richtig interessant aus. Der ist schon so eine kleine Kanone sogar. Und ich kann damit Pfeile schießen oder Wind? Ich glaube, ich schieße damit Wind. Den möchte ich auf jeden Fall ausprobieren. Aber wir haben ja auch noch eine letzte Insel mit einem letzten finalen Bossfight vor uns. Und da ist mein Turm. Schaut einfach mal, wie groß der schon geworden ist. Der passt langsam richtig gut da rein. Gefällt mir. Jetzt brauche ich gar nicht in den Shop schauen, denn ich weiß noch, dass wir 8000 Essenz brauchen. Das heißt, wir können direkt weiter abbauen und dabei auch hoffentlich wieder Wasser bekommen. Und wir brauchen nur noch 1000 Essenz für die finale Insel, die Magic Island. Noch 100, noch 50 und wir haben 8000 Essenz. Ich esse ein paar gebackene Steine und dann wird es aber zuerst und auch zum letzten Mal für heute Zeit, unseren Turm nochmal zu vergrößern. Mit 6 neuen Wasserblöcken. Das ist der letzte, also noch eine Etage hier oben drauf gleich. Und dann schaue ich mal, dass ich hier irgendwie ein Dach drauf baue. Vielleicht arbeiten wir hier sogar noch ein bisschen mit Lava. Feuer, Erde, Luft, dann fehlt jetzt nur noch Wasser. Und das kommt hier dazwischen. Und dann zünden wir einfach zusätzlich hier oben noch an. Und dann
dann sieht das auf jeden Fall interessant aus, sagen wir mal. Und wir können wieder runter. Einmal den gesamten Turm runterschwimmen, der wirklich hoch geworden ist, merke ich gerade. Dann nur noch ein bisschen Lava abfließen lassen und dann kann der sich auf jeden Fall sehen lassen. Wir gehen jetzt aber sowieso als erstes mal wieder in den Shop, denn es wird Zeit, die finale Insel, und zwar die Magic Island, zu kaufen. Da kommt ein letztes Mal die Drohne und liefert uns die finale Insel mit dem letzten finalen Bossfight. Wenn wir den noch schaffen, dann haben wir heute alle Bosse besiegt. Also spawnen wir jetzt die Magic Insel. Oh mein Gott, ich wurde teleportiert. Was ist das? Hier baut sich was auf. Das sah mega cool aus. Und ich dachte gerade kurz, mein Turm wäre weg. Aber das ist nicht ganz bei meinem Turm tatsächlich. Und ich bin eingebaut. Okay, ich kann hier trotzdem wieder raus. Ich kann die Blöcke unten abbauen. Und ich wurde teleportiert. Ich wollte erst noch was kaputt machen und bin gar nicht ins Portal gegangen. Wurde jetzt aber einfach trotzdem teleportiert. Also kann man wohl nichts kaputt machen. Und wir sind auf der letzten finalen Insel gelandet. Da haben wir alle Elemente. Feuer, Wasser, Erde und Luft. Und in der Mitte steht ein Schaf, glaube ich. Warum steht da ein Schaf? Egal, ich möchte erstmal in diese Truhe schauen. Hier haben wir eine komplette Rüstung. Und die ist noch besser. Eine Magic-Rüstung. Dann möchte ich die direkt anziehen und austauschen gegen meine Luftrüstung. Die sieht mega cool aus. Und damit ist die Rüstung vollständig. Und ich glaube, die ist wirklich sehr stark. Dann nehmen wir den Trident in die Hand und es wird Zeit für den letzten finalen Bossfight auf der Magic Island gegen ein Schaf oder so. Und ich bin drin. Was passiert jetzt mit dem Schaf? Kann ich das jetzt einfach angreifen? Okay. Nein, kann ich nicht. Ich wurde eingesperrt. Oder doch? Kann ich es angreifen? Hallo? Ich kann es nicht angreifen. Was genau passiert hier gerade? Das Schaf verwandelt sich in den finalen Boss. Und der redet irgendwas Komisches. Ich habe keine Lust, den Chat zu lesen und zuzuhören. Habe ich auch keine Lust. Und wie komisch sieht der aus. Okay, der kann auch noch zaubern. Wir haben einen Ravager, der zaubern kann. Das klingt ganz schön gefährlich. Aber ich habe auch eine ziemlich starke Rüstung. Okay, ich glaube, wir haben jetzt alle Elemente wirklich vereint in einem. Dieser Ravager beherrscht einfach alle Elemente. Er kann sogar fliegen. Okay, der ist mega cool. Aber das heißt auch, es kann ziemlich gefährlich werden. Und er schießt Feuerbälle. Der kann wirklich alles kombiniert. Und ich frage mich aber auch, ob der sich heilen kann. Hat der sich schon etwas geheilt? Ich habe ihn auch schon ein paar Mal geschlagen. Ich probiere es nochmal. Ich meine, meine Rüstung hält auch einiges aus. Ich kann ruhig mal ein bisschen in den Nahkampf gehen. Und hier kommt Giftregen. Das ist nicht gut. Weg hier. Ich esse jetzt mal ein Dessert. Das kann auch nicht schaden. Ich habe halbe Herzen. Und dann schießen wir mal ein bisschen. Er schießt aber zurück mit Wasser. Okay, das macht gut Schaden. Dafür, dass ich das so oft benutzen kann, ist das wirklich richtig gut. Und ich kann damit auch alle anderen Mobs eigentlich gut aus dem Weg räumen. Sogar die Guardians sind damit One-Hit einfach. Und er hat aber nur noch die Hälfte seiner Leben. Ich gehe weiter drauf da. Wir sind so OP mit der Rüstung. Und auch diesen ganzen Items, die ich mittlerweile habe. Einmal Boxhandschuh drauf. Und der fliegt aber nicht so richtig krass weg damit. Einmal die Flasche trinken schnell. Und auch einfach nochmal ein Dessert essen. Und er ist fast down. Er hat sich nochmal ein bisschen geheilt. Ich nehme das Dirt-Schwert vom Anfang. Und ich kann hier übrigens keine Blöcke platzieren. Die Erde wackelt. Und ich gehe mit dem ersten Schwert, was wir hatten, drauf. Und damit ist er down. Wir haben es geschafft. Und wir haben einen Setzling und einen Sattel bekommen. Was genau ist das? Ein Buch mit einem Schafskopf. Und wenn ich es rechts klicke, spawne ich Schafe. Da steht aber dran, ich soll es in der Nähe von Mobs benutzen. Und wir haben hier auf einmal überall Villager. Ich kann alle Mobs in Schafe verwandeln. Auf jeden Fall haben wir es damit geschafft, haben alle 4 Element-Bosse besiegt. Und auch am Schluss den Magic Master, der alle Elemente vereint hat. Und damit haben wir den One-Block besiegt.